Dieses zu veräußernde Vierzimmer-Reihenmittelhaus steht in Spanien. Es hat 3 Schlafzimmer, ein Badezimmer und eine Gästetoilette. Auf einer Grundstücksfläche von ca. 491 Quadratmetern weist das Objekt eine Wohnfläche von ca. 171 Quadratmetern auf. Der Kaufpreis des Gebäudes beläuft sich auf 298.000 €. JHO Immobilien steht Ihnen bei Fragen zur Verfügung.